Ja, da bin ich wieder. Nach ungefähr 3 Wochen im absolut arschkalten Deutschland bin ich jetzt wieder auf der Tramp hier angekommen und darf mir jetzt erstmal hier mein zerstörtes Boot anschauen. Ja, das Dingi hat ja leider den Geist aufgegeben, als ich weg gewesen bin. Wir hatten schon die ganze Zeit vorne so eine kleine Blase. Mario hat das dann wohl einmal aufgepumpt gehabt und wollte eigentlich los. Ja, lag noch ein bisschen zu lange wohl in der Sonne. Es hat einen lauten Knall gegeben und das war's dann mit unserem Dingi. Tja, oder mit meinem. Es war ja mein Boot. Ja, ist echt traurig. Ein neues haben wir Gott sei Dank schon. Ersatz ist da. Aber ich bin natürlich trotzdem sehr, sehr traurig, dass mein kleines Stinky jetzt defekt ist und es sieht echt übel aus. Also da ist auch Kleben nicht mehr angebracht. Ich bin mir sicher, so sollte ein Dingi nicht aussehen, dass man da so reingucken kann. Naja. Ja, und in dem Zusammenhang würde ich echt ganz gerne nochmal allen unseren Patrons danken, die sich daran beteiligt haben, dass wir uns ein neues Dingi holen konnten. Und ich würde sagen, ich stelle euch das dicke Neue jetzt mal ein bisschen vor. Da hinter mir schmatzt das Neue. Es ist wieder ein Zodiac geworden. Leider fehlt der Boden dazu. Es ist eine lange und komplizierte Geschichte. Wir haben es jetzt mit Holz oder wir haben es schon bekommen, als dann Holzboden eingelegt wurde. Das ist auch erstmal okay. Problem ist nur, es ist jetzt viel zu schwer für uns, um das halt wieder an der Seite hochzuziehen, wie wir es früher gemacht haben. Das heißt, ich müsste es mit dem Spielfall holen. Es ist ein bisschen mehr Aufwand. Es ist größer, es ist breiter, es ist schwerer. Aber hey, wir haben immerhin sofort ein neues Dingi bekommen. Also was wollen wir mehr? Es ist Meckern auf ziemlich hohem Niveau und ich denke, wir werden uns auch irgendwie dran gewöhnen. Das ist jetzt noch ein bisschen schlachtfest bei meinem armen Stinky. Ja. Noch die Sachen kannibalisieren, die man vielleicht nochmal gebrauchen kann. Falls man das hier nochmal irgendwie benutzt. Tja, die letzte Reise von Stinky. Ab zum Mülleimer. Ist ja jetzt schon so ein bisschen ausgeschlachtet. Wie es ist. Hat auf jeden Fall alles von sich. Neu. Jetzt geht es ja im Grunde nur noch darum, dass wir auch einen neuen Namen brauchen. Ihr wart auf Instagram und Facebook auch schon eher sehr erfolgreich mit euren Vorschlägen dabei. Wir werden uns jetzt mal die nächsten Tage anschauen und dann dem kleinen neuen Dingi einen neuen Namen geben. Aber Stinky wird uns echt fehlen. Gar nicht so einfach. Ich glaube, da hätten wir doch besser einen Deck machen sollen. Mit dem Wetter so ein bisschen nach hinten gerutscht. Mal gucken, wie ich das nach vorne kriege. Pumpt dir ein.
I don't think it should. If you use this one, you use it. You don't need. Nochmal sagen. Almost with no wind, we're still going forward. I like it. Maximum. So you say 10 meters is 160, then why with 2? Okay, so you can. Okay, yeah. You can take some out. That's possible. Yeah. Then you can find a combination. Na, aber lang ist es schon. Well, almost. I couldn't pull it down. Okay, now it's working. Als wir hier in Panama ankamen, hatten wir in Linden Bay im September, glaube ich, war das ein kleines Problem, dass wir etwas viel Regen hatten und unser Bimini ja schon so ein bisschen durchhing, sprich der Bezug nicht mehr so ganz spack ist. Das heißt, der Regen hat dazu geführt, dass sich da so eine richtige Beule gebildet hat, Wasser sich gesammelt hat und infolgedessen uns leider das Bimini eingeknickt ist, sprich die ganzen Stangen sich verbogen haben. Die haben wir dann in Linden einmal richten lassen, aber seitdem ist das Ganze nur noch in Klammer gestellt. Jetzt hatten wir uns dazu entschlossen, das Bimini neu zu machen und hier zuerst ein Angebot geben lassen, was die Stahlkonstruktion eben halt kosten würde. Ja, das war leider etwas kostspielig, so dass wir uns erstmal nach einer Alternative umgesehen haben, sprich die Alternative ist einfach das selber zu machen. Hier in Panama City habe ich jetzt Stahl bekommen, mir den zurechtschneiden und zurechtbiegen lassen und hoffe, dass ich jetzt das Bimini mir selber zusammenschrauben kann. Habe dafür das Material da und jetzt sehen wir mal zu, wie wir das hinbekommen. Vorher war das ein 22 mm Gestänge, jetzt haben wir etwas dickere Stangen, das heißt, das ist jetzt 25 mm stark. Ich hoffe einfach, dass das ein bisschen länger oder vielmehr ein bisschen stabiler ist und wir dann bei Wind nicht jedes Mal das Bimini wegklappen müssen, sondern das Wasser auch bei größeren Windstärken draußen lassen. Also, ran an die Arbeit. Schon ein bisschen komisch aus, die Trampy so ganz ohne Bimini. Und das auch gar nicht heiß ist hier in Panama. Also wir werden es wohl nur unten aufhalten können. Unser altes Bimini, wir haben das jetzt gerade abgenommen. Ja, gucken wir gleich mal, ob wir das neue ein bisschen zusammenbauen.
zeigt mir dein verzweifeltes Gesicht. Das wird hier alles. Vor allen Dingen muss ich mal zusehen, wie ich die Reling wieder gerade gebogen bekomme. Kleiner Unfallschaden. Nicht selbst verschuldet. Ah. Ich glaube, man kann das hier relativ gut sehen, wie schräg das ist. Ich bin reingefahren. Dann abbauen. Hier. Wird langsam. Nur ich stelle fest, es wird richtig was an Material. Kann das sein, dass du so eine perfekte Planung gezeichnet? Ja, aber die hat man Ahnung. Die haben gedacht, Das sieht ja schon fast nach einer Bimini-Konstruktion aus, die du hier gebaut hast. naja, es wird. Der zweite Bogen ist noch zu lang. Aber wie sagt Vater immer, dreimal messen, einmal schneiden, oder was, Mutter? Ja. Recht hätten wir beide. Die zweite Stange sagst du, muss jetzt noch kürzer, ne? Ja. Dann haben wir halt zwei kürzere und hier in der Mitte 1,10 Meter. So ungefähr. Das ist auch perfekt um Tisch ein Element. Werden die aber hier zusammengenäht sein müssen.